Auch 2022 wird sicherlich ein spannendes Anlegerjahr. Wir werden mehr Volatilitäten sehen, aber auch viele Chancen werden sich dadurch eröffnen. Mein Name ist Ulrich Stephan, ich bin Chefanlagestratege der Deutschen Bank und bin heute hier, um mit Ihnen über den Kapitalmarktausblick 2022 zu sprechen. Die Prognosen für 2022 sind mit großen Unsicherheiten behaftet. Das kann man natürlich jedes Jahr sagen. Allerdings diesmal aufgrund von Corona, Lieferkettenproblemen und auch der hohen Inflation bzw. der Reaktion der Notenbanken glaube ich, dass die Unsicherheiten besonders hoch sind. Die Corona-Pandemie hat natürlich die Jahre 20 und 21 dramatisch beeinflusst. Wir gehen davon aus, dass auch 22, zumindest der Beginn, noch von der Pandemie beeinflusst sein wird, dass aber dann mit Impfungen die Pandemie doch im Jahresverlauf überwunden werden kann, sodass wir dann wieder auf die wirklichen volkswirtschaftlichen und kapitalmarktbezogenen Daten referenzieren können. Die Inflation 2021 war hoch, vor allen Dingen wegen Nachholeffekten, aber auch sogenannten Basiseffekten. Basiseffekte bedeutet, dass die Preise in 2020 sehr niedrig waren, vor allen Dingen im Energiebereich, und 2021 sich dann normalisiert haben. Dieser Effekt wird sich in 2022 nicht in gleicher Weise wiederholen und insofern wird die Inflation im Laufe des Jahres 2022 zurückgehen. Sie wird wahrscheinlich aber über dem Preisniveau liegen, was die Notenbanken anstreben. Die Politik hat sehr energisch auf die Krise geantwortet, sowohl auf der geldpolitischen wie auch auf der fiskalpolitischen Seite. Fiskalpolitisch bedeutet, der Staat wird Geld ausgeben, das wird er auch 2022 tun. Die Geldpolitik sollte etwas restriktiver werden. Die Notenbanken haben angekündigt, dass sie ihre Kaufprogramme für Staatsanleihen ein Stück weit zurückfahren werden im Laufe des Jahres 2022. Insofern rechnen wir damit, dass die Kapitalmarktzinsen 2022 ein Stück weit nach oben tendieren werden. Einmal, weil die Notenbanken nicht mehr ganz so expansiv sind und auf der anderen Seite die Staaten weiterhin den Aufschwung befeuern. Wir rechnen 2022 mit einem hohen nominalen Wachstum. Bedeutet Realwachstum plus Inflation. Das ist ein Umfeld, in dem auch die Unternehmensgewinne weiter steigen sollten und insofern grünes Licht bei Aktien. Bei den Aktienmärkten allerdings würden wir am Anfang des Jahres eher die zyklischen, also konjunkturabhängige Sektoren bevorzugen, die unter der Pandemie besonders gelitten haben. Tourismus, Autos, über die beispielsweise Lieferkettenprobleme bei den Chips. Im weiteren Jahresverlauf sollte man sich dann aber wieder auf die Wachstumsaktien, vor allen Dingen aus der Technologie, konzentrieren, die dann wahrscheinlich wieder vorne liegen werden. Etwas vorsichtiger in 2022 wäre ich mit Rohstoffmärkten. Die Rohstoffpreise sind schon sehr stark gestiegen in 2021. Hier dürfte die Luft ein wenig dünner werden. Problematisch sieht es wahrscheinlich bei Staatsanleihen, überhaupt bei den Rentenmärkten aus. Ein Umfeld steigender Zinsen, Notenbanken, die restriktiver werden, sind kein gutes Umfeld für Investitionen in Bonds. Trotz der Erwartung höherer Zinsen sollte die Nachfrage nach Immobilien hoch bleiben. Das gilt vor allen Dingen für Wohnimmobilien, für Büroimmobilien, aber vor allen Dingen auch für die Logistik. Weniger gefragt sein sollten hingegen Retail, also Einzelhandelslagen, die über Plattformen entsprechende Konkurrenz bekommen haben. Die großen Trends für die nächsten Jahre sind zweifellos die Digitalisierung und die Nachhaltigkeit. Hier haben sich sowohl die Staatengemeinschaft wie einzelne Länder große Ziele gesetzt. In der Nachhaltigkeit geht es darum, dass wir CO2-neutral werden. Hier sind extreme Investitionen über die nächsten Jahre notwendig, auch politische Entscheidungen. Auf der Digitalisierungsseite reden wir über Cybersecurity, selbstfahrende Autos, Kommunikation. Natürlich wird auch Virtual Reality ein großes Thema sein und hier natürlich vor allen Dingen Metaverse, also die virtuelle Welt, die mit der realen Welt zusammenwächst. Auch 2021 war geprägt durch Diskussionen um Kryptowährungen, vor allen Dingen den Bitcoin. Manch einer hat gesagt, dass Bitcoin eine Absicherung gegen Inflation sein könnte. Da bin ich nicht so sicher, weil Kryptowährungen typischerweise sich eher verhalten wie Kupfer, also sehr zyklisch und konjunkturabhängig sind. Die Schwankungen sind sehr groß und das sollte auch in 2022 so bleiben, zumal staatliche Stellen mit der Emission von Kryptowährungen beginnen werden.
Auch 2022 wird sicherlich ein spannendes Anlegerjahr. Wir werden mehr Volatilitäten sehen, aber auch viele Chancen werden sich dadurch eröffnen. Und insofern kann ich nur raten, sich mit den Kapitalmärkten zu beschäftigen und die Chancen, die sich dort ergeben, zu nutzen. Ich wünsche Ihnen Erfolg bei der Auswahl Ihrer Anlagen und viel Gesundheit im kommenden Jahr. Für mehr Informationen verweise ich Sie gerne auf meinen ausführlichen Jahresausblick 2022.